Sei mir ehrlich, jeder von uns liebt es doch, bei solchen Bedingungen zu fahren. Ich war diesen Sommer in Saalbach und habe am Hackelberg Trail die Gelegenheit gehabt, den einmal bei gutem Wetter und einmal bei schlechtem Wetter zu fahren. Und in diesem Video möchte ich euch beides zeigen, damit wir einfach vergleichen können, wie stark ist der Unterschied zwischen trockenem und nassem Wetter. Der Hackeberg Trail hat besonders am Anfang so kleine nette Features, die man immer mal gut mitnehmen kann. Das heißt, an diesem Trail echt fantastisch. Doch im Nassen sind diese Features doch durchaus was anderes und da habe ich nicht alle mitgenommen. Helm mit Geschwindigkeit ist ja einiges möglich. Erstmal abrollen. Ja, ist wirklich was möglich. Wobei man im Nassen schon ein bisschen langsamer unterwegs war. Okay. Und bei dieser grandiosen Aussicht konnte ich es einfach nicht lassen, den Gashahn im Trockenen mal aufzudrehen. Oh, der war tiefer als ich dachte. Und damit ihr den Unterschied besser bemerkt, habe ich mal beide Aufnahmen direkt nebeneinander gelegt, dann könnt ihr es wesentlich besser abschätzen. Oh, der war tiefer als ich dachte. Sehr nice. Hey, und wenn dir das Ganze hier gefällt, dann lass doch gerne mal ein Abo da. Das kostet dich überhaupt nichts und hilft mir persönlich. Es ging dann auf jeden Fall weiter runter durch diesen etwas waldigeren Abschnitt, der ein bisschen rougher war, bis zur Alm. Vor der Alm werden auf jeden Fall ein paar Features neu gebaut, die sahen auf jeden Fall ein bisschen größer aus als das, was wir oben gesehen hatten. Das sind auch so Landungen, die echt verzeihen.
Ab der Alm wird der Hackelberg so ein bisschen floriger und das hat vielleicht so ein bisschen den murmelbaren Charakter, aber es ist nichtsdestotrotz sehr spaßig gebaut. Und ab diesem Abschnitt kommt es auch dazu, dass wir kleine Nordschauanlagen haben. Die sind im Nassen wie immer ein bisschen komisch zu fahren, aber im Trockenen natürlich überhaupt kein Problem. Sah schlimmer aus, als es war, wie es immer ist, ne? Nachdem wir diesen Abschnitt hinter uns haben, müssen wir ein paar Meter hoch pedalieren und es kommt ein leichter Uphill, ehe es wieder in den Downhill geht. Blickflug. Starten tut es über eine kleine Nordschauanlage, die im Nassen wieder ein bisschen komischer zu fahren ist, im Trockenen natürlich überhaupt kein Problem darstellt. Ich finde, selbst mit diesem Hasendraht ist das für mich immer auf Holz ein bisschen merkwürdig. Hier haben wir ein paar Tables und ich muss sagen, im Nassen sind die dann doch nicht so ganz spaßig. Aber im Trocknen dafür sind sie umso spaßiger. Und hey, was findet ihr schöner? Den Nebel im Tal oder den tollen Ausblick? Ich finde, es hat beides seinen Charme. Und sehr rutschig. Mystische Stimmung. Links einfach nur eine weiße Nebelsuppe. Das ist geil. Und ab diesem Abschnitt haben wir so in der Lahn so ein paar Steine liegen. Ui, das kam überraschend. Da es immer noch eine rote Line ist, darf es gerne mal ein bisschen rougher zugehen. Alles gut? Alles gut. Okay.
rein da. Ey, das macht so eine Laune hier. Ist auch so verzeihbar. Ende fahren wir diese lange Forstautobahn runter, wo es zum Schluss zu dem bekannten Flussgap kommt. Das ist das Flussgap. Kommen wir zum Fazit des Ganzen. Ich muss sagen, im trockenen Fahren macht natürlich deutlich mehr Laune. Ich glaube, da stimmt mir fast jeder zu. Allerdings ist es im Nassen doch schon ein bisschen interessant zu fahren. Und was besonders aufgefallen ist, der Grip war bei mir im Nassen deutlich besser als im Trockenen. Durch diesen ganzen feinen Sand kam ich im Trockenen doch ins leichtere Rutschen als im Nassen. Jetzt in Off-Season bin ich natürlich wesentlich langsamer unterwegs, weil der Schlamm dann nicht nur ein paar Zentimeter tief ist, sondern richtig schön tief. Schreibt mir doch in die Kommentare, was ihr am liebsten fahrt, trocken oder nass. Und wenn dir das Ganze jetzt gefallen hat, schau dir doch mal dieses Video an, da lernst du auf jeden Fall, warum man definitiv immer Protektoren tragen sollte. Hey, und hier gerne mal abonnieren.